Wie prüft man die Ölförderung bzw. die Ölpumpe an einer Motorsäge? Relativ einfach. Bei mittlerem Gas, also bei mittlerer Drehzahl der Motorsäge, richtet man den Umlenkstern quasi auf einen Baumstumpf oder eine frische Schnittfläche, denn diese Schnittfläche ist relativ hell. Und jetzt sollte sich an dieser Fläche hier vorne abzeichnen, dass Öl abgeworfen wird. Das heißt, man sieht dann einen Strich auf der Schnittfläche bzw. auf dem Baumstumpf, da wo man halt eben die Schiene hinrichtet. Und das ist ein Zeichen dafür, dass Öl gefördert wird.